ist es überhaupt ein Thema, über diese Art von Virus zu sprechen, wenn es in unserer Welt im Grunde in so vielen Dingen zu sehen ist? Es ist in eurer Welt so viel zu sehen, weil es Teil eurer inneren Welt war und weil ihr euch sehr stark daran gewöhnt habt. Aber die Erde ist in einer Art Ausnahmezustand, dass so wie die Dinge auf der Erde sind, von der Politik über kleinste Lebewesen, Krankheitsgeschehen, Wetter, Naturverhältnisse, all das ist sehr, sehr einzigartig und in dieser Art von Dualität in dem Kosmos auch einzigartig. Aber ihr habt euch entschieden, auf diese Versionen der Erde zu sein, um zu wachsen und um Probleme zu lösen. Und ihr könnt euch vorstellen, was hier geballt in Dualität vorhanden ist, ist vielleicht eine kleine Sache auf einem Planeten. Da ist zum Beispiel ein Planet, der hat die Probleme mit Zecken als Beispiel. Also habt ihr hier die Zecken. Dann habt ihr einen anderen Planet und eine andere Inkarnation. Da habt ihr eine ganz besondere Art der Politik, zum Beispiel die Grünen-Politik. Und das war das ganze Problem in dieser Inkarnation auf diesem Planeten. Und addiert mal alle Probleme, die ihr auf der Erde seht und verteilt das mal auf Milliarden verschiedene Inkarnationen. Und dann wisst ihr, warum ihr hier seid. Es ist also nicht nur der Mensch, sondern eure Seele, die hier erfährt. Und deswegen ist diese starke Dualität und dieses Virus hier auf dieser Erde auf in allem und auf allen Ebenen vorhanden. Aber jetzt kommt, wenn ihr das Ganze einmal umspiegelt, auch der Schlüssel. Wenn ihr hier auf der Erde das Virus loslasst, was glaubt ihr, was passiert mit anderen Planeten? Was glaubt ihr, was passiert mit euren Inkarnationen? Gerne einmal in den Chat. Was passiert, wenn die Erde ein Spiegel ist von Millionen unterschiedlichen Inkarnationen und deswegen unterschiedliche Millionen von Problemen hier auf der Erde sind? Was passiert, wenn ihr als Mensch auf der Erde dieses Virus loslasst? Was für euch normal ist, auf einmal vollständig transzendiert. Was passiert mit dem Rest? Sie verändern sich auch, sie lösen sich, überall wird alles verschwinden, Heilung, alles shiftet, Reinigung, Heilung, Transformation, andere heilen auch, transzendiert genauso, andere können auch loslassen, es wird sich lösen, richtig, richtig, ganz genau. Und deswegen ist dieser Kurs so elementar. Und deswegen ist es so wichtig. Die Menschheit steigt kollektiv auf, aber eure Seele und eure Inkarnationen realisieren, weil ihr die Lösungen direkt in euch als die anderen Inkarnationen verfügbar habt. Das bedeutet, ihr entscheidet euch hier und jetzt für Selbstliebe. Und eure Selbstliebe strahlt in unzählige andere Inkarnationen, die Selbstliebe nicht gelernt haben. Ihr seid die Engel, die ihr sonst von außen erwartet. Die Engel, die zu euch kommen, um euch zu inspirieren in diesem Leben. Ihr werdet zu diesen Engeln für eure anderen Inkarnationen. Und meistens sind die Engel, die euch begegnen oder begegnet sind in eurem Leben, eure zukünftige menschliche Version. Und ihr habt das vielleicht schon mal gehabt, dass wenn ihr meditiert habt und in einem Thema wart und dieses Thema sich gelöst habt, ihr auf einmal in einem alten Moment wart, den ihr schon mal in diesem Leben erlebt habt. Das ist der Moment, wenn ihr als euer zukünftiges Selbst zu eurem vergangenen Selbst geht und inspiriert, Licht sendet, Heilung sendet und Hoffnung sendet. Die meisten Engelbegegnungen in eurer Realität ist euer zukünftiges Selbst, euer Higher Self, euer höheres Selbst. Und das ist richtig cool. Und manchmal kommt euer höheres Selbst, eure höhere Version in Form von einem ET, manchmal in Form von einem Engel, manchmal in Form von einem Meister. Aber es sind immer
eure Energien, die zu euch kommen. Und in dem Moment, wenn ihr hier Lösungen findet und euch umentscheidet, zum Beispiel die Schnecke nicht umzubringen, sondern ihr in Freude den Salat zu lassen, weil ihr wisst, dass wenn sie den Salat frisst, ihr einen Deal habt mit ihr zum Beispiel, könnt ihr machen, ihr könnt einen Schneckendeal machen und sagen, ihr könnt diese Reihe an Salat haben, den Rest lasst ihr unberührt und die Schnecken, wenn ihr es wirklich schafft, in euch das zu wissen, dass die Schnecken eure Bewusstseinsebenen mitspiegeln, kleine Kinder von eurem Bewusstsein sind, dann werden sich die Schnecken daran halten, versprochen. Und das ist dann, wenn Wunder beginnen. Dann seid ihr die Inspiration für all die anderen Leben, leben zu lassen und nicht leben zu nehmen. Und das ist das Besondere. Und jede kleine Tat hat einen Rieseneffekt. Also, dieses Virus zu heilen, hier in dieser Dualität, ist die größte Chance, buchstäblich, eures menschlichen Lebens und die größte Chance für eure Seele, Milliarden von Leben in Heilung zu bringen, den ganzen Kosmos zu heilen. Und das ist mega gut.